Sappho, an einen Geliebten, selig, gleich den himmlischen, scheinet mir der Mann zu sein, der gegen dir übersitzend deiner Stimme liebliche, nahe Töne trinket und deines Lächelns Reize siehet, was mir erschüttert immer dieses Herz in dem Busen. Denn so, ich dich schaue, plötzlich die Stimme kehrt mir nicht mehr zurück, sondern mir erstarrt die Zunge, plötzlich läuft ein feines Feuer mir durch die Glieder, von den Augen ist es mir dunkel und dann mir gellen die Ohren. Kalter Schweiß entrinnt mir und ein Schauer, ganz durchbebt mich, blasser als welke Blumen bin ich und nur wenig noch fehlt, dass ich nicht atemlos sterbe.